Ciao, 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 ciao. Neu wieder, neu wieder, neu wieder, neu wieder. Ciao, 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 ciao. Ciao zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wie die meisten sicher am Titel erkennen, ist heute ein spezielles Video, beziehungsweise es gibt kein Gameplay-Video. Wieso gibt es kein Gameplay-Video? Meine Elgato hat nicht aufnehmen. Ich habe zwei Versuche gemacht, um etwas aufzunehmen. Es hat einfach nicht sein wollen. Tut mir auch leid, aber da kann auch ich nicht groß machen und irgendwann habe ich einfach keine Nerven mehr, wenn ich irgendwie 2 Stunden für Aufnahmen gebraucht habe, für nichts. Und jetzt sind meine Nerven blank. Ich hoffe, ihr versteht das und könnt mir verzeihen. Wenn es der Fall ist, schreibt doch unten in den Kommentaren, wo gesehen habt: #Nimm's easy. Oder #EasyBro, was auch immer. Irgendetwas mit easy. Oder einfach nur #easy. Irgendetwas in dieser Art und Weise. So, kommen wir aber jetzt zum Thema von dem Video. Wie es so im Betreff oder im Titel steht, heißt Ankündigung Q&A. Und um das geht es ja. Ich habe mir gedacht, schon seit über einem halben Jahr oder plus minus einem halben Jahr ist das alte Q&A her. Und jetzt gibt es sicher schon wieder die jenste Frage oder Sachen, die beim letzten Mal nicht behandelt worden sind, an Fragen, die ihr mir gerne würden stellen, und macht das doch. Denn es liegt an euch, das ganze Q&A mitzugestalten. Also schreibt eure Fragen oder Kommentare, alles Mögliche rein, wo ich mir voll durchlesen und im nächsten Video, also das nächste im nächsten Tag, aber irgendein kommt in das Q&A, wo dann ist es ja das nächste Video. Keine Ahnung, was ich da labere. Ja, aber ihr versteht mich da sicher. Also schreibt doch eure Kommentare, eure Fragen in die Kommentarbox für das Q&A. Ja, das ist eigentlich schon. Mehr gibt es gar nicht zu sagen, außer danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr möchtet das Q&A so schnell wie möglich sehen. Hauen schnell Kommentare rein und zeigen mir das noch mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Jetzt mache ich einen Schlusspunkt und wünsche noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Get out of the way. It's locked. Sie ist verschlossen, ja, klar. Auftreten. So.